Uns Leben tut schweben. Sommerzeit, uns Leben tut schweben. Fischtanze silbern im Neckar und Rhein. Die Spatze schneige feige und die Mädchen tun singen. Und im Winger treift ruhig ein goldener Wein. Her, haben sie sie noch im Ohr, im Blut und an der Haut. Die Ella Fitzgerald und ihr gewaltige Stimme in Porgy and Bess von George and Ira Gershwin. Summertime and the living is easy. Fish are jumping and the cotton is high. Oh, your daddy's rich and your ma is good looking. So hush, little baby, don't you cry. One of these mornings you're gonna rise up singing. Then you'll spread your wings and you'll take to the sky. But till that morning, there's ain't nothing can harm you with your daddy and mommy standing by. Das schwarze Amerikanisch klingt wie unser schöner Mutterspruch. Volle offene Vokale, ein Rhythmus, wo gruft, die Spruchmelodie, die Stimmung. Romantisch, unironisch, melancholisch, uneukhild in ein leises Lachen. Das kannst du nicht hören, schwätzen, träumen oder singen, ohne innerlich mit Bobbes zu wackeln. So kann man in ein paar Zeilen das Paradiesruf beschwören. Summer, Sun, Siede, Quetscheblo, Mirabellegel, Mango, Orange und Summerflieder, Violett. Der späte Sommer, wenn der August saftig in den September überläuft, kommt bei uns am Reut im Traum näher wie im Juni oder Juli. Der Morgen ist frisch und kiel und mittags nimmt uns die Sonne in den Arm bis abends und legt uns dann in eine kiele Nacht. Was ein herrlicher Sommer des Jahr, wo so viel geregnet hat, dass die Krieg Kurpalz so richtig passt zum blauen Himmel. Nicht schlecht, dass die Sommerferien in Baden-Württemberg so spät liegen. Wir Deutsche sind das Volk mit dem Südsehnsuchtsgehen, wie unsere Vorfahren noch durch die dunklen Wälder in Nordost- und Mitteleuropa gezogen sind, haben sie ihre große Sehnsucht entwickelt. Sonn, Strand, Palme, Toskana. Auf dem Weg nach Süden haben sie dann aus Versehen Rom ruiniert. Wahrscheinlich, weil die Römer nicht schnell genug gesagt haben, wo der Strand liegt und wo es die billigste Pizza gibt. Über die Jahrhunderte ist die Sehnsucht nach Süden so stark in uns geworden, dass der Süden uns jetzt erhört hat und zu uns kommt. So erkläre ich mir den Klimawandel und Lampedusa. Aber ich will sie jetzt nicht traurig machen und gebe ihnen lieber noch ein Gedicht mit in den blauen, späten Sommer. Am Ostufer der Abendröte. Ich gleite in eine Stadt voller Süden, lande weich. Die Sterne duften nach Mango. Unter der Haut trage ich ihr Aroma ins Haus. Für Sekunden weiß ich etwas vom ewigen Leben. Ach, für Sekunden.